Moin Leute, willkommen zu einer Folge auf dem Kanal. Und heute wieder Fortnite, Battle Royale und ja, wir spielen Null Bound wieder, Leute. Null Bound ist doch die wahre, geile Gönnung. So, ja, Season 6 ist draußen, Leute. Es ist Woche 2 angebrochen. Und Loot Lake geht nicht mehr so gut, wie es mal war. Deswegen gehen wir nach Loot Lake. Gucken uns das Ganze mal an. Okay, wieder Null Bound. Ich habe ja versprochen, ich werde das hier zu Ende spielen. Bis ich mal gewonnen habe. Entschuldigung, Leute. Ich muss mal ganz kurz raus. So, da ist ja Loot Lake, Leute. Sieht das schon ganz anders aus. Warum, was sind da so Leder da drauf? Oh mein Gott. Aber da gehen wir hin. Boah, da ist es, Leute. Sieht das nicht geil aus? Hin da. Wo wir doch mal da hin. Ja, kommt bald die Schnee-Region dran. Der Hype darf fürs auch schnubeln. Also nächste Woche kommt Schnee-Region, Leute. Aber jetzt erstmal Loot Lake. Jetzt erstmal Loot Lake. Ich wüsste ganz ehrlich, wie es ist. Ja, ich gehe mal ins Haus hier. Ja, nice. Okay, Bruder. Fuck. Ich habe die Waffe nicht. Vergessen wir es, Leute. Aus irgendeinem Grund hat er mir die Waffe nicht gegeben, obwohl ich eh gespammt habe. Nächste Runde. Ihr seid ein scheiß Witzler, Bruder. Wir sind weg. Das geht zu, dass ihr. Nächste Runde. Nice. Es läuft gut, das Update. Die Server sind gar nicht überfordert. Ich muss mal wieder rasieren, Bruder. Unbedingt heute. Unbedingt. Ich werde natürlich auch wachsen lassen, aber dann lass mal, Bruder. Oha. Oha. Bruder, Snapchat-Filter. Alter, was ist los hier, Mann? Was ist jetzt? Was ist hier los jetzt? Jetzt, Bruder. Okay, jetzt habe ich aber schon verloren. Okay, nee, ich habe gewonnen. Nein, ich habe alles gemacht. Okay, nice. Bruder, was ist denn los da oben? Wie geht das Spiel nicht los, jetzt, Leute Warte, ich mach noch kurz den Snapchat-Filter zu ändern, ne? Dort ist ein Minütchen kurz, nice, verloren Leider geht's Ja, ja, wir landen nochmal Lootlag, Bruder, sag ich das, echt? Hä, hier sieht die Map aber noch normal aus, Digga Komisch, da müsste ich aber mal einen kleinen Patch rausballern noch Für, weil das ist nicht normal Oder wie leise ist die Waffe? Schießeisen, Digga Okay, Mann, aber Schießeisen sind wir so wieder drin, Leute Nice, hier, Pump Noch irgendwas, was ich neue See Hier ist auf die Serious Dunkelberg, ich glaub, das war auch nicht drin Der Rest sieht normal aus Ja, wir gehen jetzt wieder Lootlag, Leute, sag ich ganz ehrlich Aber die Map updatet sich nicht Das ist komisch Komische Map, naja Ist ja nur Lootlag, der Rest ist eh gleich geblieben Also eigentlich, in der Theorie Ja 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 Ja, sieht auch auf der Minimap da oben nicht Immer noch so aus wie vorher Okay, Bruder, bitte lass mich hier sicher in den Wirbel reinkommen Nice, das ist nur Munition, brauche ich für gar nichts, Bruder So, da sind wir, Leute Willkommen auf Lootlake Ich hab mal einen Gegner Okay, Digga, der hat eine Waffe Der hat eine Waffe, Digga Eine Epischemachienpistole, na klar, Digga, okay Aber der ist jetzt auch tot, der hohe Neon Oh ja, das Massengrab da oben Vielleicht kann ich da niemals landen, Alter Was sieht nice aus da oben, das muss man schon sagen Nice aus den Loots Bruder, graues Gras, okay nice Asphaltisiertes Gras Was hab ich so für's geile Scheiße Nee Geh lang Yes, danke Ich hab doch hier noch, dass ich diesen 10 Scheiße nachmache Wo haben wir sie denn, hier Ja, der ist auch ganz nice immer Naja, okay, Leute Ähm, ja, Lootlake, Bruder, weiß ich nicht Ob ich da jetzt nochmal landen möchte, ehrlich gesagt Ähm, ich mach jetzt noch diese Runde Tiltet, Bruder Nee, natürlich nicht tiltet Aber, ähm, da wurde ich Mal kurz entscheiden, Alter Gehen wir Pleasant Pleasant ist doch gut Ich mag das genau irgendwie Der ist echt nice Das war mir dann richtig lustig, das Kind auch Die Set-Maschine ist weg, Leute, ihr seht's Ihr seht's, selbst der Typ nimmt mir gerade einen Landing-Spot Weg, Bruder, Scheiße Quad-Pike Schnell, in das Haus rein Komm, schnell Nice Oh, Maschinengewehr Nee Okay, Bruder, kommt ein Gegner Brauch ich nicht Geil Er hat's nicht reinkommen sollen, Bruder Oh, ich hab mir gut was gedrückt Kommt noch einer Er hat's nicht reinkommen, Bruder Ach, aber Er hat's nicht reinkommen, Bruder Er hat's nicht reinkommen, Bruder Aber er hat ganz nicht reinkommen, Bruder Läu hat er sich in den Berg Ist er über mir? Jetzt komm her! Du Hurensohn! Bruder, sag jetzt! Na! Lass mich jetzt! Ja, Mann! Ja, Mann! Geil, Digga! Und dein Schrot krieg ich auch noch! Und da kommt noch einer! Geil! Hurensohn, Bruder! Ich hole euch alle! Ich hab heute irgendwann gebannt von YouTube, wegen den ganzen Beleidigungen, aber Bruder, jetzt hab ich erstmal hier alle geholt. Ah! Ah! Rocket 9 verhalte ich! Heal brauche ich jetzt! Muss ich erstmal Heal suchen! Das ist erstmal Priorität! Alter, das ist blöd! Sei ganz ehrlich, wie es ist! Genau, wegen sowas spiel ich lieber mitbauen! Ich sag euch Leute, heute wird ein Win geholt! Ich sag euch Leute, heute wird ein Win geholt! Was soll ich besser so? Okay, nice! Bruder, das Ding bockt auch hier wieder anders! Heftig! Ich weiß nicht! Die Win geholt, der sieht fabelhaft aus! Oh! Okay Bruder, scheiße! Ah Alter, ich kann mit dem Ding nicht umgehen Warum steuert das noch Kamera, Bruder? Hat das andere Ding da auch nicht gemacht Oh Bruder Okay, Mann Oh, da hinten wird schon die Rakete gebaut, Leute Fürs Live-Event und die Vorbereitung Nice Gehen wir jetzt gleich mal nach Tasty, Leute, würde ich sagen, oder? Nach Tasty gucken wir uns mal, wo es da abgeht Als erstes mal ganz kurz Ah, weil ich den Passantriss zähne, Digga Bis ich jetzt mal Hilfe finde Ich kann natürlich sowieso nur noch um wenige Sekunden handeln Nice Da kommt aber jemand Bruder Die Golfkarts sind immer noch drin, auch Bruder, komm Golfkart muss ich jetzt aber nicht fahren, sage ich ganz ehrlich Ich nehme jetzt lieber das Ding Aber jetzt macht jetzt was Okay Nice, Alter, du hast schon miesiges genervt irgendwie Aber geholt habe ich dich Aber geholt habe ich dich Wo ist das Prinzessauto? Hier Ne, jetzt habe ich genug Ich kämpfe nicht gegen noch so einen Spasten, Bruder Wenn alle Gegner zu mir kommen müssen, Digga Okay, ja, komm Du triffst doch eh keinen Schuss, Alter Verpiss dich Vorher Schild Schild Wir haben den Schicksal, nice Bruder, das Spieler hört mich aber auch recht Hier ist mal Der Typ sieht mich doch Da hinten, ich sehe den immer noch Wie er glänzt Oh, nochmal Schild Alter, das Spiel segnet mich, Leute So viel Heal, Bruder Mehr Heal jetzt gefunden Bisher in den letzten 10 Minuten Als in Season 5 jetzt In der letzten Woche Insgesamt, Bruder Nice Alter Alter, ist das unnötig Das ist schon mies unnötig So Gucken wir uns jetzt mal an Wie das Ganze aussieht hier Warten so los ist Okay, also Das sieht Dinner Ne, sieht nicht mehr gleich aus Die haben schon angefangen ja abzubauen Das sieht Dinner Und Ja, sieht nicht nice aus Würde ich sagen Hier wird die Rakete gebaut Also hier ist noch keine Rakete Aber Hier wird die hinkommen Der Kran steht schon Ich würde jetzt sagen Wird jetzt in den kommenden Wochen Auch fertig gestellt Lassen wir uns einfach mal überraschen Wie sich das Ganze so entwickelt Aber es geht schon Es wird schon hier Ihr merkt schon Es geht schon ab Naja Also Das sieht Dinner Bruder Ich hab dich geliebt Aber Jetzt Ist Zeit Für Ein neues Kapitel Oder so In der Art Da oben Ist noch Munition Warte, warte Ich kann mich noch voll machen Da sage ich nicht Nein Ich bin Nicht mehr sehr schön In der Zone So Nice Bruder Macht Spaß Das Spiel Weiter geht's So Jetzt nicht Bruder Jetzt nicht Ich nehme auf Mistig Alter Ich kann grad nicht Alter Alter Bist du scheiße Bruder Alter Bist du scheiße Alter Oh mein Gott War das schlecht Gespielt von dir Bruder Okay Schieß Ne Warte mal So mach ich das Früher Verpiss ich Ich nehme eine scheiß Folge auf Alter Ja Ich sehe Ich sehe schon Alter du Huchensohn Mann Ich sehe schon Bruder Dass du mich Einlädst So Bruder Jetzt Das sollte Jetzt doch Gereicht haben Als Ansage Das ich Gerade Nicht Kann So So Alter Ich bin Das Ding ist echt ein Mörder schnell Kein Kalbstoff! Alter, okay, drei Mitteilungen, nervst du wieder? Du nervst schon wieder mies, Bruder? Mann Mann Warte, Bruder So Bruder, ich schwör' Autorekurs ständig bald aus, Alter Was weiter so'n Kack macht's hier Bitte schreib' jetzt einfach okay und nicht mehr Dann treib' ich halt jetzt okay, so So, Leute, jetzt bin ich wieder voll und ganz bei euch Noch ein paar... Kein Problemchen Mit ein paar Leuten, die nicht nachgeben wollen So, wir sind jetzt diesen 6, Halloween ist vorbei, aber wir sind immer noch am Start Wow Was ließ Was ließ Was ließ Dit ist Nice Gefällt die Waffe Wäre ganz echt so wie es ist So hier Hören nach Paradise Leute Zone ist heute in Paradise, nice Radio aus Nice Wohnung Sieht ganz schick aus Und ich höre jetzt den Sniper Nicht so nice Wo ist mit der Verarschen Chill Trank? Ne brauche ich gerade nicht Und ich brauche euch auch den Rocket Launcher nicht Aber ich behalte ihn einfach mal Zehn Leute noch Leute Das könnte eine gute Runde werden Wir werden jetzt hier in Paradise stillen Und das ganze abwarten Bis noch was passiert vielleicht Fürs Erste bleiben wir jetzt hier Wir bewegen uns keinen Millimeter Kommt Gegner So Mein Tyskin ist zu groß Man sieht die Kack Erdbeere da oben So Hier sind wir gut aufgehoben Ich hatte gerade jemanden gehört Kein Plan wo er jetzt ist Leute Hm Boah Okay, wir müssen Leader Paradise verlassen, die sonst wäre ganz woanders Aber das wird eine gute Runde Ich sag's euch Und ich will auch nicht laut werden mehr Ich will ganz entspannt jetzt diese Runde gewinnen Und dann wieder mit Bound spielen Okay Okay Okay, Bruder da oben, nice Seit wann, der auch immer da ist Da ist er Du bist Arschloch Naja Ja, weg jetzt He's so long camp out of the tube Nice, der ist weg Ähm Ja, wir machen was Hier war ein Auto irgendwo Meine ich Hoffe ich, da, hier, da Scheiße, das krieg ich noch, Leute Das Auto krieg ich noch Aber, nein So Und ich weiß auch schon, wie ich fahre Aber ich muss mich jetzt echt bei ein bisschen aufs Gas drücken Ich will nicht an den Typen vorbei Mit der Sniper, weil er mir ein bisschen Angst macht Aber Ich fahre jetzt hier lang Oh, das schaffen wir noch Das schaffen wir noch Das wird eng, aber Uh, das schaffen wir locker Nice Fünf Leute leben noch Ich bin so laut mit dem Kackauto Aber das hat gut funktioniert Oh man, shit ATK Keine Ahnung, wie viel es geht Aber sonst hört sich neulich an Toll, Leute Das wird eine gute Runde Verspreche ich euch Ich bin noch ein Mann Mein Fortis Da oben ist er Ganz Arschloch Ich höre Schüsse Ich werde ernst, Leute Die fetzen sich weg Zwei Leute Zwei Gegner noch Notenzone, Mann Bruder Okay, Bruder Sag dir ganz ehrlich Bock nicht Alter, jetzt hat Jetzt hat der Typ aber Bruder, okay, Mann Nerv mich jetzt nicht Der andere Drift ist weg Keine Ahnung wo Aber er ist weg Weil sie ein Tuchchen nicht mehr Okay, jetzt hat er selbst eine Nice Ja, ähm Das ist blöd Wo ist denn der andere Gegner? Nein, freu ich mich nur Ich hab den gute Hits gegeben, Leute Richtig gute Hits Die waren richtig saftig Und dann hat er sich Verpisst auf einmal Der ist doch nicht mehr in der Zone, oder? Okay, Bruder Wie viel hat der eigentlich? Das war der Stress, der Typ Das war der Stress Mit dem anderen Das ist nice Das könnte gut sein Und ich bin sogar noch in der Zone Ich muss mal gucken Ob hier noch irgendwas drin ist Das ich gebrauchen kann Scheiße Ich hab mich hier Sehr ungünstig eingebaut Munitionskitzel Ja, dann aber auch nicht Das ist blöd Komische Situation Die wir hier jetzt gerade haben Irgendjemand muss was machen Der will reinkommen Aber Leute, ihr kennt mich Den lassen wir nicht Okay, Bruder Der will Der springt herum Ich höre das, wenn er jetzt kommt Digga, der glaubt Ich höre den nicht, oder so Der sieht mich doch nicht da oben, oder? Das ist gerade mein kleines Problem Weil der Typ will hier reinkommen Okay, Bruder Nice Der Typ wird anders weggelasert Supply Drop kommt rein Da Ne, der landet nicht mehr bei mir Nice Da unten irgendwo, Digga Okay, Bruder Song ist ganz woanders Ich glaub, dass er mich sieht Persönlich Aber der ist Ähm, bisschen schüchtern Oder so, weiß ich nicht Ja, ich kann ihn gar nicht einschätzen Die schüben gerade Der Snowskin-Boot, aber der kommt mir echt Richtig solide vor Muss ich aufpassen, wie ich das Angehe Muss ich jetzt echt aufpassen Bruder, jetzt ist die Zone aber auch wieder so schnell Das ist auch noch gefährlich Aber ich hab'n kleinen Vorsprung Das ist gut Bruder, okay Ja, Bruder Er trifft mich Ich bin hinterm Baum Er trifft mich Wie? Wie? Alter, es macht keinen Bock, Digga Leute, sagten Sie euch Ich brech die Scheiß-Tallenge ab, Alter Ich werd in Nullbau nicht gewinnen Das ist mir auch scheißegal Weil ich den Tag-Modus nicht mehr spielen werde Weil es nur kleine Scheiß-Cheater sind Das ist nicht möglich, Digga Es ist nicht möglich Ist mir jetzt aber auch scheißegal Ich danke fürs Gute, Leute Macht's gut Ciao